Hallo und herzlich willkommen bei Sugar Princess. Heute zeige ich euch den sogenannten weltbesten Käsekuchen. Wir werden testen, ob es wirklich der weltbeste ist. Es ist ein Rezept von Chefkoch. Ihr könnt es dort unter weltbester Käsekuchen finden. Ich habe es mir angeschaut und ich finde, es ist absolut wert, es hier einmal zu zeigen. Und ich habe es nur ganz wenig verändert. Ich habe etwas weniger Zucker für die Füllung genommen. Und ansonsten habe ich mich eigentlich ziemlich genau ans Rezept gehalten. Bevor wir in die Zubereitung unseres Mürbeteigs starten, schaut einfach bei mir mal auf dem Blog vorbei. Dort ist das Rezept nämlich aufgeschrieben und da könnt ihr es auch ausdrucken. Und da schreibe ich auch immer noch ein paar Tipps und Tricks so dazu, die ich im Video nicht mehr unterbringen kann. Also unbedingt immer auf dem Blog vorbeischauen. Und meine Form habe ich mir schon vorbereitet. Eine 26 cm Springform, gefettet und bemehlt. Ja, wir starten mit der Zubereitung unseres Mürbeteigs. Für den leckeren Mürbeteig benötigen wir 200 Gramm Mehl, 75 Gramm Butter, am besten so in Würfeln, 75 Gramm Zucker, natürlich eine Prise Salz und ein Ei. Und jetzt kann man noch etwas Aroma hinzufügen. Ich gebe gerne noch Vanille hinzu. Ihr könnt aber auch Zitronen- oder Orangenschale dazugeben. Ich finde jetzt im Winter Vanille besonders schön, deswegen so ungefähr einen Teelöffel gebe ich dazu. Die Zutaten nun zu einer krümeligen Masse miteinander vermischen. Und das reicht auch schon. Und jetzt den Teig noch kurz mit den Händen verkneten, dass er schön geschmeidig wird. Das machen wir so rasch wie möglich, denn ein Mürbeteig mag es nicht lange geknetet zu werden. Dann bleibt er nicht mürbe, sondern wird zäh und hart. Es scheiden sich auch die Geister an dem Ei. Manche sagen, nee, nur ein Eigelb ist richtig. Wir nehmen hier ein ganzes Ei, damit der Mürbeteig auch so stark ist, um unsere Füllung zu halten. Ansonsten würde man eher ein Eigelb bevorzugen, wenn man den Teig sehr mürbe haben möchte, zum Beispiel für Plätzchen. Das reicht auch schon. Der Teig ist gut verbunden, er ist geschmeidig und wir können ihn dann gleich ausrollen und in die Form legen oder auch in die Form drücken, ganz wie ihr das wollt. Und ich stelle dann die Form immer kalt, und zwar eine halbe Stunde in den Tiefkühler oder eine Stunde in den Kühlschrank. Schauen, dass hier der Übergang nicht zu dick wird, also einfach nochmal mit dem Zeigefinger so herumlaufen, wenn ihr den Teig nicht ausgerollt habt, damit einfach dieser Übergang nicht so dick ist. Das schmeckt dann immer nicht so lecker. Und schauen, dass wirklich möglichst alles gleichmäßig verteilt ist. Sehr schön. Dünne Stellen ausbessern. So kann unsere Form nun kalt gestellt werden und dann kümmern wir uns um die Füllung. Für die Füllung benötigen wir 125 Gramm weiche Butter. Wundert euch bitte nicht. Die Butter kommt damit rein und ich verwende 180 Gramm Zucker. Das ist viel weniger als in dem Originalrezept auf Chefkoch gezeigt. Da sind es, glaube ich, 220 Gramm. Das war mir etwas zu viel. Dann gebe ich noch Vanillepaste hinzu, einen Teelöffel. Ungefähr. 3 Eier, mittelgroß. Und das verrühre ich jetzt erstmal miteinander. Hinzu kommt noch ein Päckchen Vanillepuddingpulver zum Kochen. Gerne noch etwas Zitronenschalenabrieb und nach Belieben Zitronensaft, zum Beispiel einen Esslöffel. Gerade noch kurz mit verrühren. Und jetzt kann hier noch der Rest der Zutaten hinzu, nämlich 500 Gramm Quark. Ich nehme da gern 20% Fett. Ihr könnt auch 40%ige nehmen oder eine Mischung. Das ist schon eine ordentliche Menge. Dann gebe ich dazu 200 Gramm saure Sahne.
Und hinzu kommt jetzt einfach auch noch ein Becher süße Sahne, also Schlagsahne, 200 Gramm. Die muss nicht geschlagen werden, im Gegenteil sollte sie sogar nicht geschlagen werden, weil sonst die Masse zu luftig wird und dann reißt der Kuchen schneller oder leichter. Das alles miteinander noch verrühren. Noch einmal runterkratzen und gar nicht zu viel mit den Quirlen des Handrührgeräts arbeiten. Das schlägt uns zu viel Luft in die Füllung und dann haben wir das Problem, dass uns der Kuchen nachher reißt und das wollen wir ja möglichst nicht. Viele Käsekuchen reißen ein und es passiert immer mal wieder, das ist ganz normal, aber wir wollen es ja möglichst vermeiden. Ihr könnt hier auch noch schöne Gewürze hinzugeben, jetzt gerade in der Herbst- und Weihnachtszeit, zum Beispiel Orangenschalenabtrieb, Zitronenschalenabrieb, Zimt oder was auch immer euch gefällt, was ihr mögt. Die Füllung sieht gut aus und dann können wir nach der Kühlzeit unseres Mürbetteigs auch schon backen. Und zwar bei 160 Grad Ober-Unterhitze oder ungefähr 140, 150 Grad Umluft. Das hängt so ein bisschen vom Ofen ab. Und ich verrate euch auch während des Backens noch einen Trick, wie er dann hoffentlich nicht reißen wird. So, meine Form war ja 30 Minuten im Tiefkühler. Der Teig ist super schön hart geworden. Jetzt kann ich die Füllung hineingießen. Duftet schon sehr, sehr lecker. Wenn ihr den Teig in den Tiefkühler stellt, habt ihr den Vorteil, dass der Teig schön hart ist und nicht durchsaftet und dann auch gut durchgebacken wird. Jetzt darf der Kuchen auf der zweiten Schiene von unten bei 160 Grad Ober-Unterhitze oder so etwa 140 bis 150 Grad Umluft 50 Minuten bis 60 Minuten in den vorgeheizten Backofen. Und wir können ihn vorher auch noch mal einmal aufstucken, damit wirklich die Oberfläche möglichst nicht reißt. Sanft natürlich. Und da sieht man auch, da kommen so ein paar Bläschen nach oben. Also ganz wichtig, dass man die Sahne nicht schlägt. Und ja, lasst uns backen. Zweite Schiene von unten, alles richtig. Hineingeben und backen. Das sind jetzt 55 Minuten bei mir gewesen und er wird jetzt ein bisschen braun, ist noch so ein bisschen wackelig, das ist ganz normal. Jetzt testen wir mal hier und da bleibt nichts hängen, nur ein paar Krümelchen, dann ist er fertig, es wackelt noch. Wir lassen ihn jetzt im ausgeschalteten Ofen bei leicht geöffneter Tür abkühlen. Was soll ich sagen? Ich habe ihn schon rausgeholt und ihr seht, er sieht nicht perfekt aus, trotz aller Bemühungen. So ist das nun mal. Das gibt ja ein altes Sprichwort, das sagt, Babys nässen sich nun einmal ein und Käsekuchen reißen nun einmal. Ja, so ist das halt. Schmecken wird er trotzdem. Ich weiß nicht, woran es gelegen hat. Wahrscheinlich daran, dass unsere Küche noch so kalt war. Und ich habe natürlich vom Drehen dann immer aufgemacht und musste verschiedene Einstellungen kriegen vom Kuchen. Und ich vermute, dass es daran gelegen hat. Ihr könnt mir ja gerne schreiben, wie es bei euch dann gelaufen ist, ob er bei euch nicht gerissen ist. Ich finde, er sieht trotzdem wunderschön aus und freue mich jetzt aufs Probieren. So, dann schneiden wir das gute Stück einmal an, aber zuerst gibt es ein wenig Tee. Wunderbar. Und los geht's. Der leckere Kuchen. Ich freue mich schon, den Kuchen zu probieren. Ich habe mir extra einen schönen Darjeeling gekocht und ja, mal schauen, ob es wirklich der beste Käsekuchen der Welt ist. Man weiß ja nie. Schmeckt sehr gut, muss ich sagen. Sehr lecker.
Also die Füllung, ein absoluter Traum. Ich würde vielleicht beim nächsten Mal den Boden kurz vorbacken und dann erst die Füllung reingeben. Denn er ist jetzt so ein bisschen zu hell geworden, für meinen Geschmack zumindest. Die Füllung wirklich ist absolut perfekt, schmeckt mega lecker. Ich würde ihn auch das nächste Mal in einer 24er Form backen, dass er etwas höher wird noch. Ansonsten habe ich nichts zu meckern, natürlich außer dem Riss, aber da bin ich selbst schuld. Ich habe halt die Tür zu weit aufgemacht wegen des Drehens. Ihr macht das zu Hause sicherlich besser. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachbacken. Das war das Rezept weltbester Käsekuchen von Chefkoch. Ich habe es hier nur ein ganz wenig verändert, also ist es nicht wirklich mein Rezept. Ich hoffe, dass ihr es trotzdem einmal nachbacken werdet, denn ich finde den Kuchen wirklich sehr, sehr lecker. Und ich freue mich auf eure Kommentare. Vielleicht habt ihr ja noch Tipps, was man machen könnte, damit er wirklich nicht reißt, oder habt noch ein anderes Käsekuchenrezept, was ihr unbedingt empfehlen möchtet, dann schreibt es in die Kommentare. Vergesst bitte auch nicht, mir ein Like dazulassen und den Kanal zu abonnieren. Und wir sehen uns nächste Woche hier wieder am Sonntag um 10 Uhr wie immer. Wahrscheinlich mit einem ersten Plätzchenrezept. Bis dahin macht's gut, viel Spaß beim Backen. Tschüss!